Warum arbeite ich eigentlich so viel? Warum mache ich nicht öfter mal Pause? Und wieso kriegen andere das viel besser hin mit der Work-Life-Balance? Die meisten verstehen Arbeit als, du musst etwas machen, was du nicht machen willst, um Geld zu bekommen. Ich mache nur noch das, worauf ich Bock habe. Natürlich. Okay, alles klar. Ich meine, es gibt so Wochen, da hast du ja das Gefühl, dir fliegt der Vogel raus. Und offensichtlich geht es nicht nur mir so. Nachts um 1, also würde ich sagen. Ich habe dann irgendwie geheult, ich lag da und es wurde überhaupt nicht besser. Jeder Versuch, sich zu ändern, ist energieaufwendig. Da kommt im Hirn einiges durcheinander. Wie schaffen wir das, in ein gesundes Gleichgewicht zu kommen? %80 der Deutschen sagen in Umfragen, sie fühlen sich gestresst von der Arbeit. Und das, obwohl ja viele Menschen ihre Arbeit wirklich gerne machen. Und trotzdem ist da dieses Gefühl, es bleibt zu viel Leben auf der Strecke. So wie bei Sandra Eisert. Morgen, Herr Täufer. Herr Täufer, guten Morgen. Jetzt bringe ich erstmal nur Medikamente und waschen wird heute ein bisschen später, ja? Ist in Ordnung? 6 Uhr, Dienstbeginn. Sandra Eisert ist seit 4:30 wach. So ist das an jedem Arbeitstag. So. Also das geht schon auf die Knochen, ja. Man kann auch abends nicht mehr wirklich was unternehmen, weil man ja früh ins Bett muss. Sonst morgens hier gerade das Erste, was man machen muss, die Tabletten, das ist volle Konzentration. Das heißt, man muss dann auch wirklich hellwach sein. Sie trägt eine große Verantwortung. Wenn ich jemandem falsche Medikamente gebe, kann das für ihn ja im schlimmsten Fall den Tod bedeuten. Deswegen ist schon immer so eine kleine Angst dabei, jemanden zu Schaden zu bringen. 35 Bewohnerinnen und Bewohner müssen heute Vormittag versorgt werden. Manchmal ist es auch sportlich. Es können noch Dinge dazwischen kommen. Weiß ich noch nicht genau, wie es läuft. Seit 8 Jahren arbeitet die 52-Jährige hier im evangelischen Altenhilfezentrum Bad Wildungen. Guten Morgen. Alle ausgeschlafen? Ja. Frau Ochs wartet schon, ne? Ja. Bin heute ein bisschen spät dran. Dann hole ich die Waschschüssel, waschen wir erstmal unten rum im Bett und Rest im Bad. Alles klar. Frau Ochs ist noch jung, 64 Jahre alt und durch eine seltene Erbkrankheit hier im Altenheim gelandet. Sind Sie bereit? Ja. Zunächst hat Frau Ochs mit ihrem Mann hier gelebt, der ist aber bereits verstorben. Nun ist sie allein. Und jetzt geht's runter. Ja. Gut. Es sind viele Schicksale, denen Sandra Eisert hier täglich begegnet. Hier heule ich ganz oft mit, wenn irgendwie was traurig ist. Ich bin da immer nah am Wasser gebaut. Mir kommen dann immer gleich die Tränen, wenn irgendwas Schlimmeres ist. Nach Hause versuche ich das nicht mitzunehmen. Aber manche Sachen, die begleiten mich dann schon auch mit nach Hause. Sandra Eisert ist 6-fache Mutter. Ihre Kinder sind heute schon groß und eigenständig. Der Spagat zwischen Arbeit und Familie einfacher. Früher war das anders. Was hieß das für ihre Work-Life-Balance? Als die Kinder noch klein waren, da war es sehr schwer. Da ist mir wirklich manchmal alles über den Kopf gewachsen, weil die Kinder da noch viel mehr nachmittags mich auch gebraucht hätten. Aber ich nachmittags überhaupt nicht die Kraft hatte, mich groß noch um was zu kümmern. Morgen, Herr Thiele. Ja, hallo. Haben Sie schon Hunger? Herr Thiele hat bis vor kurzem noch sämtliche Mahlzeiten über eine Magensonde bekommen und lernt jetzt sozusagen gerade erst wieder das Essen. Achtung, erster Löffel. Möchten Sie mal versuchen, ob Sie das in den Mund bekommen? Ja? Vorsicht, Vorsicht, Vorsicht. Ja, super. Das ist echt so einer der schönen Momente jetzt, weil Herr Thiele hat erst so vor circa einer Woche wieder angefangen, selber zu essen. Und am Freitag konnte er kaum den Löffel halten. Das freut mich jetzt echt. Das sind die Highlights.
Solche Momente sind es, die sie erfüllen. Eine Pflegefachkraft verdient hier Vollzeit 3.100 € brutto im Monat. Sandra Eisert hat eine Dreiviertelstelle. Noch weniger arbeiten ginge nicht, sagt sie. Wenn ich nicht arbeiten würde, würde das Geld nicht reichen. Und ich habe das Glück, dass mein Mann etwas besser verdient als ich. Dadurch reichen unsere beiden Gehälter. Aber ich habe Kollegen, die haben hier eine volle Stelle, haben auch Kinder und noch Nebenjobs. Sonst reicht das Geld nicht. Die Beziehung zu den Bewohnern, für Sandra Eisert, wertvoller als viel Geld. Eine Pause hat sie heute nicht gemacht. 14 Uhr. Eigentlich Feierabend. Ich habe gerade auf dem Handy gesehen, dass ich schon die Einkaufsliste geschickt bekommen habe, was meine Kinder gerne noch eingekauft haben möchten. Das würde ich jetzt auf dem Weg noch erledigen. Dann muss das nächste Kind zu irgendeinem Termin gebracht werden, dann wieder nach Hause, dann dem nächsten noch was bei den Hausaufgaben helfen, gucken, ob die überhaupt erledigt wurden. Und dann kann man schon fast die Dinge für den nächsten Tag vorbereiten. Work-Life-Balance. Wie viel arbeiten, um gut zu leben? Meine Frage heute. Klar, mehr entspannen, weniger ackern, das würde vielen Menschen gut tun. Theoretisch wissen wir das ja. Und trotzdem tun sich viele Menschen schwer mit dem Runterkommen. Warum eigentlich? Und wann wäre es höchste Zeit, mehr an sich zu denken? Erhoffe mir Antworten von Personal Coach Ina Backhaus. Konzentriere dich auf die Ein- und Ausatmung. Lass deinen Atem fließen. Es ist deine Zeit. Ja, ich stelle mir das jetzt gerade so vor, ich würde das so während der Arbeit machen und ich bin jetzt tatsächlich während der Arbeit und merke so, so richtig runter komme ich da nicht, weil ich alles im Kopf weiter rattert. Ich wüsste auch nicht, ob ich das jetzt so in meine Mittagspause reinbasteln könnte und wirklich abschalten könnte. Ein Versuch ist auf jeden Fall wert. Ja. Also immer, wenn man sich gestresst fühlt, ob das an der Arbeitsstelle ist oder im Stau, an der Ampel, im Supermarkt, wenn man mal wieder die lange Schlange erwischt hat und sich ärgert. Also man kann immer, man muss auch nicht die Augen dabei schließen, aber trotzdem sich den Fokus auf den Atem legen. Und das ist natürlich auch eine Übungssache. Je öfter Sie das versuchen, desto mehr gelingt das. Stress ist ja so ein, würde ich sagen, fast Modewort. Also jeder ist ja irgendwie gestresst. Wer nicht gestresst ist, da stimmt ja was nicht. Wo würden Sie sagen, wo wird Stress wirklich problematisch? Oder wo merke ich bei mir selber, dass ich jetzt arbeitsmäßig und in meiner Work-Life-Balance dabei bin, so eine rote Linie zu überschreiten? Also so wie Sie sagen, Stress wird ganz oft ist negativ behaftet oder es ist ein Modewort. Jeder hat Stress und es entsteht so ein Run. Wer hat noch mehr Stress, als wäre das irgendwie ein Statussymbol. Aber wenn wir viel zu tun haben, zum Beispiel auf der Arbeit und uns das erfüllt, dann ist das ein positiver Stress und dann ist das noch gesund. Und dann kommt die Kurve, wenn wir in die Erschöpfung kommen, wo wir uns nicht mehr wohlfühlen und gesund sind, dann nimmt auch die Leistung ab. Und woran merke ich an äußeren Faktoren oder an mir selber, dass ich die rote Linie überschritten habe? Wenn Sie für sich ein gutes Körpergefühl haben, wenn Sie in sich reinhören können, dann merken Sie das. Wenn Sie aber diese Signale zum Beispiel, wenn Sie Bauchschmerzen haben, wenn der Magen-Darm-Trakt nicht funktioniert, wenn Sie schlecht schlafen. Ich kenne viele Menschen, die sonntags schlecht gelaunt sind, weil sie montags zur Arbeit müssen. Das sind alles so Faktoren, die wir ganz oft übersehen oder vielleicht auch nicht in Zusammenhang mitbringen. Ich bin erschöpft, ich habe zu viel um die Ohren. Es ist an der Grenze, die mir nicht mehr gut tut. Ich finde es ja total spannend, dass so Yoga, Achtsamkeit, Entspannung, das ist ja ein Mega-Thema. Mag das auch damit zu tun haben, dass unsere Arbeitswelt mittlerweile so schnell und durchgetaktet ist, dass wir sowas so dringend brauchen, damit wir da irgendwie noch mit klarkommen? Ich glaube, dass wir einfach einen zu hohen Anspruch an uns haben, dass wir zu perfektionistisch unterwegs sind, dass wir es nicht für okay finden, wenn meine Wäsche irgendwo rumliegt, wenn der Kühlschrank nicht perfekt ist. Ich glaube, davon müssen wir uns einfach frei machen davon, vom Perfektionismus, von To-Do-Listen, wieder mehr ins Erleben, ins Spüren, wieder mehr Gemeinschaft erleben. Freimachen vom Perfektionismus. Leichter gesagt als getan. Und was passiert, wenn wir die Grenze, von der Ina Backhaus gesprochen hat, doch überschreiten? Warum arbeiten viele Menschen viel mehr, als es ihnen gut tut? Was treibt sie an? Warum ignorieren sie Warnsignale?
Ich treffe jetzt Sarah Flora, der genau das passiert ist. Anfang der 90er hat sie mit einer Freundin in Frankfurt ein Café eröffnet. 2018 ist sie ausgestiegen. Bist du jetzt das allererste Mal seit langer Zeit wieder hier? Was ist das für ein Gefühl? Ein komisches Gefühl. Ich bin aufgeregt. Ja. Also ich merke auch, wie ich so gucke und alles so ein bisschen, es ist so der Blick, wie ich früher hierher gekommen bin. Da stehen die Aschenbecher, die Tische sind noch nicht aufgebaut. Wie sah denn so dein Arbeitstag aus? Wie voll, wie stressig war der? Dass ich so um 9 meistens gekommen bin und meistens so gegen 17 Uhr gegangen bin, was aber nicht heißt, dass man Feierabend hat, sondern das Handy war immer an und es hat auch gefühlt permanent geklingelt, weil dann immer irgendwas noch ist. Eine Maschine ist kaputt gegangen, ein Mitarbeiter ist krank, es war auch viel Personal, über 40 Leute. Und da ist immer irgendwas los. Wochenende? Wochenende natürlich auch. Also von Montag bis Sonntag geöffnet. Gab es Anzeichen, dass es vielleicht ein bisschen viel wird? Irgendwann hatte ich eben öfter mal Rückenschmerzen und dann hatte ich tatsächlich auch einen Bandscheibenvorfall. Also eigentlich 2 und eine Lähmung im Bein. Und da war ich dann beim Arzt und das war dann so großer Alarm. Oh mein Gott, was ist das denn jetzt? Kannst ja gar nicht mehr arbeiten. Und das war so der Anfang, wo ich mich gefragt habe, was mache ich hier eigentlich? Ich hatte auch ein relativ kleines Kind zu der Zeit. Und dann funktionierst du halt einfach weiter. Sarah übergeht die ersten Alarmzeichen. Etwas ändern, das Café, ihr Baby vielleicht sogar aufgeben. Wieso? Läuft doch super. Und sie spürt gleichzeitig, eigentlich muss sie ganz raus aus dem Gastrogewerbe. Dann der Burnout. In einer psychosomatischen Klinik erfährt sie, was das bedeutet. Sie hat eine echte Erschöpfungsdepression. Ich habe dann irgendwie geheult, ich lag da und es wurde überhaupt nicht besser. Und ich habe gedacht, was ist denn los mit mir? Also ich habe selber gar nicht verstanden, was das ist. Kannst du heute dir erklären, wieso deine Art zu arbeiten in die Depression geführt hat? Es hat schon auch immer was damit zu tun, wie man eben mit sich umgeht. Egal, wo man ist. Ob man Bäcker ist oder Gastronom oder auch als Angestellter. Es gibt viele Angestellte, die auch Depressionen kriegen. Ja, oder also immer wieder, also nicht auf seine Grenzen zu achten, über die Grenzen zu gehen. Habe mich auch hauptsächlich über meine Arbeit definiert, würde ich sagen, tatsächlich. Keine anderen Interessen gehabt. Kannst du dann auch immer unheimlich schönreden. Ist ja ein toller Beruf, ganz vielseitig. Also was ich hier alles erlebt habe, ist ja nicht so, dass ich wurde ja nicht gezwungen. Oder es gab ja auch viele Jahre, wo ich das wirklich gerne gemacht habe. Weißt du, was dich innerlich angetrieben hat, dass du so auf die Arbeit fixiert warst? Weißt du das heute? Ich meine sicherlich irgendwie Bestätigung. Bestätigung über eben Arbeit. Und irgendwann war dann die Not doch so groß, würde ich mal sagen, dass ich dann eines Tages beschlossen habe, ich werde es ändern. Das verraten wir jetzt noch nicht, was du geändert hast. Du hast dann irgendwann in deinem Leben wirklich nochmal den Schalter ganz umgelegt, was ganz anderes gemacht. Wie du das hingekriegt hast, das erfahren wir später. An dieser Stelle würde ich gerne mal zu Leuten gucken, die, was die eigene Lebensbiografie angeht, nochmal ein ganz anderes Konzept verfolgen. Die sagen, ich will nie in so einer Mühle landen. Weshalb sie in jungen Jahren sehr sparsam leben, das Ersparte anlegen, um dann möglichst früh in ihrem Leben unabhängig zu sein finanziell. Nennt sich Frugalismus. Ich bin Dominik, 25 Jahre jung und ich coache Menschen im Thema Finanzen und konnte durch mein Vermögen früh aus meinem Beamtenjob rausgehen. Ich hätte niemals meinen Beamtenjob während Corona gekündigt und noch Geld gezahlt, wenn ich keine Rücklagen gehabt hätte, wenn ich nicht gut aufgestellt wäre. Ich habe sehr früh angefangen mit ETFs, das sind ja so breit gestreute Fonds im Aktienbereich, habe auch Einzelaktien und Kryptowährungen investiert. Das sind so die Hauptdinge, die ich habe. Ich habe beim Zoll in der Geldwäschebekämpfung gearbeitet und habe sehr früh gemerkt, dass ich zu wenig Einfluss und Gestaltungsmöglichkeiten habe und das hat mich immer wieder frustriert. Und dann habe ich irgendwann für mich entschieden, ich möchte selbstständig arbeiten, selbst entscheiden können, wie ich mit wem zusammenarbeite. Ich bin der Jan Fährmann, ich bin 44 Jahre alt, wohne hier in Schwieberdingen, Speckgürtel von Stuttgart und ich lebe als Frugalist.
Ja, inzwischen habe ich jetzt 3 Häuser und 8 Wohnungen. Und jetzt habe ich praktisch die finanzielle Unabhängigkeit allein durch die Vermietung erreicht. Und das gibt ein sehr, sehr freies Gefühl auch, was mich letztlich dazu bewogen hat, auch hier beim besten Arbeitgeber von Stuttgart zu kündigen. Einen sicheren Job, um einfach mir nochmal neu Gedanken zu machen, was will ich eigentlich. Im Moment habe ich für mich herausgefunden, dass es mir total viel Spaß macht, Schülern die Basics beizubringen, Mathematik und Informatik. Und wenn was anderes kommt, mal schauen. Ich möchte offen bleiben, das ist mir wichtig. Ich habe im Moment keinen festen Wohnort, bin aktuell hier in Südportugal in einem Haus mit 2 Freunden zusammen, mit meiner Freundin in einem großen Haus, direkt relativ nah am Strand, am Meer und genieße die Zeit hier. Und das ist das, wenn mich Leute mal fragen, bist du im Urlaub? Nein, ich bin nicht im Urlaub, ich lebe hier, bin halt gerne am Meer. Ich bin selbstständig, bilde Menschen im Thema Finanzen aus und mache halt jeden Tag so die Dinge, die ich Lust habe, betreibe einen YouTube-Kanal und Instagram-Kanal und so ganzen Social-Media-Sachen. Mein Konsum ist darauf ausgerichtet, dass ich versuche, Dinge zu erhalten und nicht einfach wegzuwerfen und viel gebrauchte Möbel kaufe. Hier ist eigentlich so gut wie alles gebraucht, außer elektrische Geräte. Auch die Küche ist schon uralt, die wir haben. Und das halt so lange nutze, wie es auch geht. Ich achte darauf, dass ich mein Geld sinnvoll ausgebe. Für Bio-Lebensmittel. Da bin ich bereit, auch mehr auszugeben. Ja, wie findet es meine Frau? Das ist nicht ganz so einfach für sie, weil es für sie nicht im Vordergrund steht, unbedingt sehr sparsam zu leben. Aber sie hat es schon mitbekommen, auch von ihren Eltern. Mein Vater war auch sehr ähnlich wie der, ich muss ehrlich sagen. Das ist Schicksal wahrscheinlich. Mein Vater war extrem sparsam sogar. Wenn es wertgeschätzt wird, dann können sie auch das ein oder andere etwas teurere Hobby haben. Zum Beispiel Klavier spielen. Und ansonsten versuche ich sie zur Sparsamkeit zu erziehen, indem ich ihnen auch nicht sehr viel gebe an Geld, sondern die müssen sich das auch ein bisschen erarbeiten. Heute zum Beispiel sind sie auch wieder mit dem Fahrrad gefahren, zur Kirche hin und zurück und dann kriegen sie einen Punkt und ein Punkt ist 50 Cent. Den haben wir uns erspart, letztlich, weil ich Sprit gespart habe durch die Fahrt. So versuche ich sie einfach zu erziehen, dass sie da Wertschätzung für das bekommen. Ich habe das Leben so, als wäre ich schon finanziell frei. Als wäre ich in Rente, weil ich mache nur noch das, worauf ich Bock habe. Die meisten verstehen Arbeit als, du musst etwas machen, was du nicht machen willst, um Geld zu bekommen. Und bei mir hat sich das so sehr gedreht, weil ich halt Dinge mache, die ich halt machen will und ich bekomme dafür Geld. Dass ich nicht arbeite, einfach um Geld zu verdienen. Wenn ich den Zeitpunkt überwunden habe, dann ist es für mich eigentlich schon Rente. Ich habe die Freiheit und das ist, damit fühle ich mich wohl. Finde ich ja eigentlich ganz cool, diese Frugalisten-Idee. Das Problem bei solchen Ideen ist ja immer nur, wie kriegen wir den Wechsel hin von unserem jetzigen Leben zu einer anderen Lebensart. Da ist doch irgendwie immer so ein bisschen ein Sträuben zu spüren hier oben. Warum ist das so? Will ich jetzt mit dem Hirnforscher drüber reden, mit Gerald Hüther. Ich finde das ja total spannend. Unser Hirn sagt uns ja manchmal, du arbeitest zu viel, das ist nicht gut, was du da machst. Und gleichzeitig signalisiert es dann, oh, aber ändern, das mag ich nicht, da kriege ich Angst. Ist unser Hirn schizophren?
Nee, aber das folgt einem wunderbaren Prinzip, wie sich in der Natur alles organisiert. Und das macht es immer so, dass es Energie sparen will. Wir haben damit auch diesen sogenannten inneren Schweinehund erklärt, der sich einfach immer wehrt, wenn man sich ändern will. Jeder Versuch, sich zu ändern, ne, ist energieaufwendig. Da kommt im Hirn einiges durcheinander, da feuern die Nervenzellen alle durcheinander, wird ein Haufen Energie verbraucht und das haben wir nicht so gern, weil das auch körperlich dann unangenehm wird und deshalb suchen wir dann schnell eine Lösung und versuchen da wieder Ruhe in die Birne zu kriegen. Das ist relativ einfach erklärt. Das heißt, wir machen dann einfach so weiter wie bisher, obwohl wir wissen, es tut uns nicht so gut, damit es nicht so anstrengend wird hier oben. Ja, weil das ist schon ein bisschen schwierig. Man hat ja bestimmte Vorstellungen, worauf es im Leben ankommt, schon als Kind oder so sich angeeignet. Also, dass man erfolgreich sein muss, dass man Geld verdienen muss, dass man auch immer die Anerkennung der anderen findet. Und wenn das dann so fest verankert ist und man ist dann auch tapfer durch die Schule, durch die Ausbildung, immer indem man auch ein bisschen die eigenen Impulse unterdrückt hat und eigene Bedürfnisse hintangestellt hat, nur damit man da in der Welt zurechtkommt, dann ist das ziemlich weggebuddelt, das Innere, das Lebendige. Und man funktioniert dann relativ gut und manche sind dann im Hamsterrad unterwegs und dann muss irgendwas passieren, was sie nochmal berührt, wo sie plötzlich wieder in Kontakt kommen mit diesen Anteilen, die sie im Hirn weggehemmt haben. Und dann melden die sich und dann kommt man in einen Konflikt. Dann für die meisten endet diese Auseinandersetzung mit diesem Konflikt damit, dass die sagen, lieber die Sicherheit des Gegebenen, was ich also jetzt so habe, als die Unsicherheit dessen, was dann auf mich zukäme, wenn ich mich ändere. Und deshalb machen wir einfach ziemlich lange so weiter, wie wir das so einmal angefangen haben. Also ich sehe schon, das mit der Veränderung ist gar nicht so einfach. Dazu kommen ja noch so Sachzwänge, finde ich. Also man hat ja die Rechnungen zu bezahlen, die Raten zu bezahlen, die Kinder wollen was zum Anziehen. Auch das hindert uns doch, oder? Ja, das hindert einen schon, aber es ist immer noch ein Unterschied, ob man sich damit identifiziert und davon ausgeht, dass das gar nicht anders geht, oder ob man sagt, es gibt gewisse Sachzwänge, die werden erledigt, aber das ist nicht mein Leben. Ich opfere nicht meine ganze Lebendigkeit diesen Sachzwängen. Und das ist ein schönes Bild dafür, ist, dass wir Menschen ja 2 Beine haben und wir haben ein Standbein, mit dem macht man seinen Broterwerb. Und dann gibt's aber ein Spielbein. Und mit dem kann man ausprobieren, was es noch alles so im Leben gibt. Und die meisten Leute stehen auf ihrem Standbein so festgenagelt, dass sie das Spielbein nicht mehr hochkriegen. Haben wir vielleicht einen kranken Begriff von Arbeit? Also einen kranken fürs Hirn kranken Begriff von Arbeit? Da bin ich mir ganz sicher. Also dieser gegenwärtige Begriff von Arbeit ist ja eigentlich Lohnarbeit. Also das ist, man macht was und kriegt dafür Geld. Aber als Hirnforscher muss ich sagen, es gibt ein Grundbedürfnis, was wir alle haben, mit dem wir schon auf die Welt kommen. Und das heißt nicht arbeiten, sondern das heißt tätig sein. Tätig sein wäre der richtigere Begriff für das, was wir heute Arbeit nennen. Und tätig sein heißt, man versucht, sich im Leben als Gestalter seines eigenen Lebens zu bewähren. Man ist derjenige, der Dinge macht und herstellt. Und das geht dann nicht darum, dass man seine Arbeitskraft verkauft. Und in dieser Art von Tätigsein findet eigentlich jeder Mensch seine Erfüllung. Ja, eine Mutter, die Kinder begleitet ins Leben, ist tätig. Und einer, der Autos baut, könnte das als Tätigsein begreifen, wenn er nicht so zwingend das verinnerlicht hätte, dass er das nur fürs Geldverdienen macht. Geben Sie mir doch zum Schluss noch so einen kleinen Tipp als Hirnforscher. Wie kriege ich es denn hin, dass ich im Einklang mit mir lebe, dass ich die Signale richtig wahrnehme und sie nicht wegdränge? Es gibt was ganz Einfaches. Sie könnten versuchen, einfach ein kleines bisschen liebevoller zu sich selbst zu sein. Das ist sehr interessant. Also einfach mal bei allem, was Sie tun, sich fragen, ob das, was Sie da tun, Ihnen gut tut. Auch mal ein Buch lesen und auch mal ein bisschen spazieren gehen, ein bisschen Musik hören. Es gibt da so vieles. Und dann verbindet man sich wieder mit sich selbst. Man spürt sich auch selbst wieder. Und wenn man dann wieder mit sich selbst verbunden ist, dann hat man auch gleichzeitig das Gefühl, dass man jetzt wieder Gestalter seines eigenen Lebens geworden ist. Also mitten im halben Hamsterrad ist man ausgestiegen. Und das tut extrem gut und die Menschen, die das so machen, finden, dass sie das innerlich stärkt. Ich würde mal sagen, das Gespräch hat mir jetzt gut getan. Haben Sie vielen Dank.
Interessant. Das Tätigsein an sich braucht der Mensch zu seinem Glück, sagt der Hirnforscher. Bin noch mal mit Sarah verabredet, die in der Gastronomie einen Burnout hatte und dann viel verändert hat. Jetzt bin ich natürlich sehr gespannt, was machst du heute? Ja, heute bin ich Feldenkreislehrerin. Feldenkreis, was kann man sich da so grob drunter vorstellen? Das ist Bewusstheit durch Bewegung. Das ist sozusagen die Methode, beschäftigt sich damit, sich damit auseinanderzusetzen. Was tue ich, wie tue ich es, wie geht es mir dabei, wie fühle ich mich, sich selber spüren, sich kennenlernen. Jetzt haben wir ja gerade gehört von dem Hirnforscher Gerald Hüther, wie schwierig es ist, selbst wenn man was erkannt hat, es zu ändern, weil wir das so einzementiert haben in unserem Hirn. Wie hast du es trotzdem für dich hingekriegt, dann wirklich den Schalter umzulegen, zu sagen, ich gehe raus aus der Gastroszene und ich mache was ganz Neues? Das war ein echt langer Prozess bei mir. Mir war klar, ich werde weniger Geld haben und ich weiß gar nicht, ob das alles funktioniert. Aber ich habe gar nicht mehr abgewogen, sondern es war wirklich der Punkt in mir, der gesagt hat, jetzt oder nie. Wie so ein Ich rette mich jetzt. So hat es sich für mich angefühlt. Hast du dir irgendwann gedacht, oh, hätte ich das nicht schon früher machen können? Habe ich mir, ja. Denke ich mir auch heute noch ab und an. Aber es ist jetzt nicht so, dass ich sage, oh, wie blöd, dass ich es nicht gemacht habe, sondern eigentlich eher, wow, das ist toll, dass ich es gemacht habe. Und ich bin immer noch völlig glücklich zufrieden damit, dass ich das getan habe. Wie würdest du heute so dein Verhältnis Arbeit zu Leben beschreiben im Vergleich zu früher? Also so zeitlich gesehen, im Moment arbeite ich viel weniger. Ich würde sagen, im Moment sind es 10% von dem, was ich vorher gearbeitet habe. Das hat aber tatsächlich auch was mit der Corona-Situation zu tun. Also ein bisschen mehr würde ich tatsächlich gerne arbeiten. Ich bräuchte auch ein bisschen mehr, um davon zu leben. Im Moment brauche ich noch meine Ressourcen auf. Aber das geht ja vielen anderen auch so. Was ist der Preis, den du dafür gezahlt hast, oder hast du gar keinen Preis gezahlt im Endeffekt? Das ist eine Einstellungssache. Also ich habe auf jeden Fall unheimlich viel dazu gewonnen. Ich habe unheimlich viel Lebensqualität, ich habe viel mehr Zeit, ich bin viel ruhiger geworden. Es geht mir einfach so viel besser. Würdest du sagen, du bist ein glücklicherer Mensch heute? Definitiv bin ich ein glücklicherer Mensch. Auf jeden Fall. Also volle Kanne. Ich habe tatsächlich letztens mal drüber nachgedacht. Da gibt es ja immer so einen Satz, wenn du jetzt eine Diagnose kriegen würdest, hast du nur noch 3 Monate zu leben. Und mich zurückerinnere, dass ich mir das damals auch schon gedacht habe, was ich da alles noch hätte tun können oder wollen. Und jetzt würde ich sagen, es gibt eigentlich nichts, was ich jetzt noch unbedingt machen müsste, wollte. Und hättest du das vor 5 Jahren so auch sagen können? Hätte ich so nicht sagen können, weil da hätte ich dringend Urlaub gebraucht, mindestens 3 Monate oder 4. Und das geht mir im Moment, also das brauche ich nicht, weil mein Leben so ist, dass ich keinen Urlaub brauche. Ich habe mich ja heute gefragt, wie viel Arbeit brauchen wir eigentlich, um gut zu leben? Was würdest du sagen? Ich glaube, dass es sehr individuell ist und es ist auch wichtig, dass wir das erkennen, dass jeder andere Bedürfnisse hat. Das ist, finde ich, ganz existenziell wichtig. Wie ist es für dich? Ich glaube, ich brauche weniger Geld als viele andere Leute. Ich habe kein Auto, ich fahre gerne U-Bahn. Ich genieße das total. Fahrrad, Laufen. Geld, wenn es da ist, kann man es ausgeben. Und wenn weniger da ist, geben wir halt weniger Geld aus. Wir können essen, trinken, ich habe Kleider, ich habe eine Wohnung, ein Dach über dem Kopf. Alles ist super. Das hört sich echt nach einem guten Happy End an. Super. Ja. Dankeschön. So, das fand ich jetzt nochmal echt sehr, sehr spannend, wie Sarah es geschafft hat, ihrem Berufsleben nochmal eine komplett andere Wendung zu geben. Obwohl wir wissen, wie schwierig das ist. Aber ich glaube, wir sind nicht dazu verdammt, ein Leben lang Dinge zu tun, die uns anöden oder die uns total stressen. Es gibt immer einen Plan B. Glaube ich. Wie seht ihr das? Schreibt es mir sehr, sehr gerne hier unten rein. Was ist eure Meinung oder was sind eure Erfahrungen? Ansonsten, wenn euch diese Sendung gefallen hat, gefallen euch auch vielleicht andere Folgen aus unserer Reihe, findet ihr auch hier. Bis demnächst. Tschüss.